Die Wollnys teilen ihr Familienglück gerne auf Social Media. Ein aktueller Post von Nesthäkchen Loredana sorgt jedoch für Unruhe unter den Fans. Eigentlich könnte alles so schön sein. Loredana Wollny und ihr Freund Servet sind Jungeltern geworden und genießen jede Sekunde mit ihrem kleinen Aurelio. Natürlich lassen die Wollnys ihre Fans an dem Familienglück teilhaben und posten fleißig Schnappschüsse von ihrem kleinen Jungen. Doch mit der Resonanz auf den letzten Babypost hat die Tochter von Silvia nicht gerechnet. Die Wollnys stehen in der Kritik. Babypost von Loredana spaltet Fans, ein unscheinbarer Post sorgt in den Kommentaren für Unmut. Loredana postete ein Bild, auf dem sie ihren Sohn Aurelio im Arm hält. Dazu schreibt sie: Mutterliebe ist die stärkste, schönste und selbstloseste Liebe der Welt. Was sich auf den ersten Blick wie ein Liebesgeständnis an ihren Sohn liest, interpretieren die Wollnys Fans völlig anders. Das ist der Grund, bei den Wollnys kriselt es mal wieder. Vor einigen Wochen enthüllte Kalanta Wollny, dass sie ihre Tochter Kataleja seit 2 Jahren nicht mehr gesehen hat. Eigentlich halten sich ihre Schwestern aus dem Streit raus, nachdem jedoch in dem sozialen Netzwerk eine heftige Auseinandersetzung über die Vormundschaft entbrannt war, platzte Loredana der Kragen und sie machte Kalanta eine heftige Ansage: Ihre Tochter? Sie hat keine Tochter, schrieb Loredana Wollny bei Instagram. Babypost der Wollnys erschüttern selbst treue RTLZWEI-Fans. Die Fans interpretieren Loredanas Worte im Post als weiteren Angriff auf ihre Schwester. Ich bin mir ziemlich sicher, dass deine Schwester genauso fühlt, schreibt etwa ein Fan. Dem pflichtet ein weiterer bei: Unverschämte Aussage. So etwas will man als Schwester nicht haben. Wiederum gibt es auch einige Fans, die den Familienstreit der Wollnys komplett außen vor lassen und sich über Updates von Loredana und ihrem Sohn freuen. Aurelio ist ja schon so groß geworden. Schaut aber mehr aus wie die Mama, meint etwa ein Instagram-User. Er ist die perfekte Mischung aus euch beiden, schwärmt ein weiterer Fan.